Grüezi miteinander, wie geht's? Hallo, guten Tag, ¿cómo andan gente? ¿Todo bien? Espero que estén re bien. Yo la verdad estoy bien. Bueno, estoy un poco enfermo, si escuchan mi voz un poco rara es por eso. Como pueden ver, estoy de vuelta acá en casa, después de haber pasado unos días en los Alpes suizos. Al fin me encuentro acá en mi casa y como leyeron el título del video, hoy quería mostrarles cómo se escucha, cómo suena, cómo toca sus oídos el suizo alemán. Para ponerlo un poco en contexto, el suizo alemán no tiene nada que ver con el alemán. O sea, sí, hay algunas cosas que se parecen, pero son dos lenguas totalmente diferentes. Los pibes acá en Suiza, que bueno, nacen en la parte suiza alemana, crecen escuchando el suizo alemán, pero en el colegio les enseñan a escribir en alemán, ya que el suizo alemán no se puede escribir. Así que desde muy pibes ya tienen dos lenguas. Algo que me di cuenta acá en Suiza es que la gente en Suiza, Alemania, comparado con las otras regiones de Suiza, sabe hablar mejor las otras lenguas, como por ejemplo el francés, que un suizo de la parte francesa al alemán. No sé si se entiende lo que quiero decir. Tal vez esto se dé a lo que les dije anteriormente, a que aprenden a hablar un idioma y a escribir otro. Bueno, la persona que van a estar escuchando hablar en este video vendría a ser como mi abuela del corazón, por así decirlo. Ella es la abuela de mi compañera y sí, nació allá en Suiza, Alemania, pero habla francés también y bueno, entre nosotros nos comunicamos en francés. Entonces, cuando estaba en los Alpes suizos, a mí se me ocurrió de que si ella nos podía compartir algunas historias del pueblo o algo que le haya pasado a ella en su niñez allá en los Alpes. También quiero decir que bueno, yo al no saber suizo-alemán, la traducción, o sea los subtítulos que van a estar leyendo en el video, engloban como el concepto general de la historia. Porque ella me contó, bueno, primero las historias en suizo-alemán, después me las contó en francés y yo las traduje del francés al español. Así que si vos sabes hablar suizo-alemán y estás viendo que nada que ver los subtítulos con lo que está diciendo, te pido disculpas, pero hice lo mejor posible. Así que nada, lo menos que puedo decir es muchas gracias. Merci beaucoup. Y nada, pasemos a escuchar a Regula. Weisst, ich bin schon als Kind sehr oft auf in die Ferien gekommen. Und damals, also als 9-jähriges Mädchen, hatte ich ganz lange, schöne Haare gehabt. Und ich bin mit dem Geissenhirt Geissen hüten, oben rauf auf die Alp. Das ist ganz hoch, darauf haben wir müssen gehen. Am Morgen früh ist man losgegangen, da sind alle Geissen vom Dorf mitgekommen und wir sind bis zuoberst auf den Berg gegangen und dort haben wir auch picknickt und so weiter und am Abend sind wir wieder runtergerannt. Und zwar runtergerannt über alle Felder, nicht über die Wege, sondern über die Felder. Und an einem Tag, wo wir das gemacht haben, ja, der Geissenhirt hat mir sehr gut gefallen, es war ein hübscher Giel. Dann sind Geissen vor mir gerannt und ich bin hinten angerannt und plötzlich hat mich das gestochen auf dem ganzen Kopf und ich musste so mit den Händen verdrücken und das sind alles so Wespen gewesen, der ganze Körper voller Wespen. Und wenn ich ins Dorf gekommen bin, ich habe einen ganzen Haufen verdrückt. Ich höre es noch heute, wie die knistern unter den Fingern, wenn man sie so verdrückt. Und wenn ich ins Dorf gekommen bin, schreiend natürlich und der Geissenhirt auch geschrien, ist das ganze Dorf dahergekommen und haben gesehen, dass ich überall verstochen bin. Und dann haben sofort die Ärztin angerufen, auf Zürich. Und die hat gesagt, sofort ins Spital. Aber wir hatten kein Auto da oben gehabt. Wie hätte ich ins Spital gebracht werden? Kein Mann hat oben noch ein Auto gehabt. Mein Vater war am Arbeiten in Zürich mit dem Auto. Also, dann hat die Ärztin gesagt, in dem Fall sofort in eine Badwanne mit kaltem Wasser. Aber es hat im Dorf eine einzige Badwanne gehabt, die war bei unseren Freunden zu Hause. Wir sind mit unseren Freunden oben in der Ferien gewesen. Und die Badwanne ist mitten in der Küche gestanden von dem Freundeshaus. Und mich hat man dort, die Frauen, mehrere Frauen miteinander, haben das Wasser gefüllt, die Badwanne, und haben mich dort reingetan. Und aber mein einziger Gedanke war, Himmels Willen, wenn nur der Andres, mein Schulfreund, der ein Jahr älter war als ich, also 10 war und ich bin 9 war, wenn nur er ja nicht in die Küche hineinkommt. Weil die Badwanne ist mitten in der Küche gestanden. Das war die einzige Badwanne vom Dorf. Aber mir hat mir so das Leben gerettet. Und ich habe noch heute ein bisschen Angst vor der Wespe.
Aber nicht mehr so wie früher natürlich. Aber voilà, das war die Geschichte, wo ich von der Wespe gestochen worden bin. Als Geisshirtin, wo ich mich gefühlt habe wie ein Heidi, weisst du, aus der Geschichte. Ihr kennt sicher alle die Geschichte von dem Heidi, nehme ich an. Voilà. Weisst, in dieser Zeit, als ich als Kind da raufgekommen bin, in dem Dorf sind es etwa 10 Bauern gewesen. Das ist nicht sehr viel, mit ihren Familien. Und da haben sie natürlich zu dieser Zeit noch nicht viel so Maschinen und Zeug gehabt. Die haben einander helfen und dann haben sie einfach die Sachen auch austauscht. Aber am Mittag, wenn Mittagszeit war, nach dem Essen, sind alle Bauern dort, weisst du, dort vorne, bei diesem wunderschönen Haus, sind sie auf die Wiese gelegen und haben dort ihre Siesta gemacht. Und die Frauen, die haben natürlich die Hause fertig müssen kochen und aufräumen während dieser Zeit, weil das ist einfach dann noch gar und gäbe gewesen, damals. Aber am Abend dafür sind alle Frauen bei uns da unten auf dem Hausbänkchen gesessen und haben dort miteinander gelaufen und geschwätzt und Geschichten austauscht. Das war die Zeit, wo alle miteinander geholfen haben. Zu dieser Zeit haben sie auch, wenn sie geheult haben sie keinen Wagen gehabt zum Runterfahren, sondern sie hatten grosse Schlitten gehabt. Und sie haben das Heu in riesige Tücher gepackt und auf die Schlitten da und sind so mit diesen Schlitten durchabgefahren. Das hat wahnsinnig toll ausgesehen. Und wir Kinder haben das natürlich sehr genossen. Wir sind auch immer helfen, Heu damals. Das hat sich einfach so gegeben. Das war normal. Alle Kinder haben mitgeholfen. Voilà. Es gibt auch eine Legende hier im Dorf. Und zwar die Legende von den 2 Brüdern. Es waren mal 2 Brüder, die haben sich beide in die gleiche Frau verliebt. Eine hübsche, mit grossen, langen Zöpfen. Und jeder hat die Frau unbedingt, das Mädchen unbedingt heiraten. Und sie hat natürlich einen von den 2 Brüdern ausgelesen. Und zwar sind das Brüder, die sich immer gut verstanden haben. Aber von dem Moment an war der Teufel im Haus. Weil der eine war natürlich wahnsinnig eifersüchtig auf den anderen, wo die Frau bekommen hat. Und was hat er gemacht? Aus seinem Verzweifel heraus hat er seinen Bruder umgebracht. Und da er das natürlich nicht zugestehen, das ist natürlich auch damals schon eine schlimme Sache gewesen, ein Bruder, der seinen Bruder tötet, hat er einen grossen Baumstamm ausgehöhlt, ein riesen Loch gemacht und hat den Bruder dritten. Und als er einen dritten hat er das Loch durchholen und sagt, und der Bruder ist dort tot oder halb tot durch, auf jeden Fall ist das Loch durch. Und man erzählt, dass noch heute, manchen Abenden, wenn man am Abend rausgeht, hört man den Baumstamm, das Loch rollen, wo der Bruder drin war. Voilà. Das ist die Geschichte von diesen 2 Brüdern. Das ist aber, wie sagt man denn, es ist nicht eine richtige Geschichte, sondern das ist einfach eine erfundene Geschichte natürlich. Voilà. Voilà. Voilà, voilà. Voilà, voilà. Y bueno amigos, eso fue todo el video, espero que les haya gustado, espero que les haya gustado esta lengua. Si querés que haga más videos hablando sobre la lengua acá en Suiza, no dudes en dejarme algún comentario o si tenés alguna idea nueva o algún otro concepto. Pronto voy a estar grabando un video 100% en francés, obviamente con subtítulos en español, así pueden entender. Así que si te gustó esa idea, podés suscribirte, darle like al video y si tenés un montón de ganas, podés compartirlo también. Así que nada, auf Wiedersehen, goodbye. Ciao.